Oliver, der Kampf ist ein bisschen so. Deckung, richtig. Deckung, richtig. Deckung. Okay. Nicht klammern. Führungssatz. Kopf hoch, okay? Arm hoch, oben lassen. Nee, ich lasse den keine Rückhand. Arm hoch. Einmal sicher. Die Runde wird verlängert. Zeit auf, Pulli! Auf 5 Minuten. Okay. Dann denkt man ihn weg. Viertelstunde noch. Nochmal, geht! Gas! Arm hoch, Frankie! Arm hoch! Die letzte Runde! Arm hoch! 10 Sekunden! 10 Sekunden! Was? No! Gas! Okay? 20 Sekunden noch. Hier. Zeit!